Ich meine, den Ari Aster verleiert sich an seinen eigenen Gedanken. An Eddington beweist das leider ganz klar. Hereditary am Midsommar humisch komplett überzählig. Sogar Beau is Afraid chaotisch, mir unerhalend. Mir Eddington, für dich war ich wirklich enttäuscht von einem Film von Ari Aster. Der Film spielt im Jahr 2020, aber will alles gleichzeitig thematisieren. Corona, politische Spannung, Rassismus, Sozialangst, Medienchaos. Und das ist das Problem. Es ist einfach zu viel. Und es fühlt sich an, wie wenn den Aster selber nicht durchblickt. Die typische Unwohlstimmung, ja, die ist noch da. Visuell, alles auf den Punkt. Mit der Zielstruktur ist konfus. Die Spannung baut sich ab und dann verpufft sie einfach. Es wirkt, wie wenn den Aster mehr damit beschäftigt ist, seine Gedanken zu sortieren, aber seine wirkliche Geschichte zu erzählen. Joaquin Phoenix, Emma Stone, Austin Butler und auch der Pedro Pascal stärken heute Besetzung. Mir auch sie kriegt narrativ nicht gerettet. Wenn die Basis nicht stimmt, hilft auch kein super Schauspiel mehr. Beau is Afraid war zwar verreckt, mit voller Energie. Eddington treibt just für sich hin. Es schon wirklich gefehlt, denn Aster hat sein Undriff verloren. Er verleiert sich an seinen eigenen Surgener Symbole. Denn Ari Aster war eng von den interessantesten Stimmen am modernen Horror. Mir Eddington lässt mich leider kahl. Nicht weil es zu komplex ist, mir weil er nicht mehr zu sagen wird. Ich bin aus dem Saal rausgegangen und habe gemerkt, dieser Film hat nicht bei mir ausgelöst. Und das hatte ich wirklich nie erwartet. Mir wie gesagt bei ihr, habt ihr das auch so empfunden oder seid ihr komplett anderer Meinung? Ich bin gespannt, ob ihr Kommentare, weil dieser Film wird Leute auf jeden Fall spalten. Und da sonst merci für das Nachgucken und dann sehen wir uns bei der nächsten Kehr. Ciao!